Novena zum kostbaren Blut Jesu Christi, siebenter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeskomme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeskomme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeskomme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Kostbares Blut meines Erlösers. Ich grüße dich, ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mir zu grüßen und anzubilden. Kostbares Blut, auf dich setze ich das ganze Vertrauen für mein Heil. Denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Makelern und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der allerheiligsten Dreifaltigkeit auf und rufe. Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem dreieinigen Gott durch das kostbare Blut. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, oh Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Plan nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, oh Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meine Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter mein Gebet zu erhören. Litanei vom kostbaren Blut Jesu Christi Herr, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Christus, höre uns Christus, erhöre uns Christus, erhöre uns Gott Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott Sohn, erlöse der Welt Erbarme dich unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich unser Blut Christi Rette uns Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters Rette uns Blut Christi des menschgewordenen Wortes Rette uns Blut Christi des neuen und ewigen Bundes Rette uns Blut Christi in der Todesangst zur Erde gewonnen Rette uns Blut Christi bei der Geiselung vergossen Rette uns Blut Christi bei der Donnerkrönung verströmt Rette uns Blut Christi am Kreuze ausgegossen Rette uns Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles Rette uns Blut Christi einzige Vergebung der Sünde Rette uns Blut Christi im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seele Rette uns Blut Christi Strom der Barmherzigkeit Rette uns Blut Christi Besieger aller bösen Geiste Rette uns Blut Christi Starkmut der Märtyrer Rette uns Blut Christi Kraft der Bekenner Rette uns Blut Christi die Lebensquelle der Jungfrauen Rette uns Blut Christi Linderung der Leitenden Rette uns Blut Christi Trost der Weinenden Rette uns Blut Christi Hoffnung der Büßenden Rette uns Blut Christi Zuflucht der Sterbenden Rette uns Rette uns Blut Christi Friede und Wonne Alle Heiligen Rette uns Blut Christi Unterpfand des ewigen Lebens Rette uns Blut Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes Rette uns Blut Christi Blut Christi Aller Herrlichkeit Ein mächtiger ewiger Gott Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt Und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen So lasse uns dann, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden, so dass wir uns im Himmel Ewig seine Frucht erfreuen dürfen, durch Christus unseren Herrn. Amen O Gott, merke auf meine Hilfe Herr, eile mir zu, Herr Er sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Noch im Tod wird uns das kostbare Blut Jesu Christi zum Segen, als der Hauptmann mit einer Lanze die Seite öffnete und sogleich Blut und Wasser hervorquellen, die Sakramente der Kirche Das Blut des neuen und ewigen Bundes, das Wasser der heiligen Taufe Das Herz des Erlösers bricht im Tod und öffnet uns unvergängliches göttliches Leben Werden wir nie müde, uns hinein zu vertiefen in die unausschöpflichen Geheimnisse seines Blutes Das hinein mündert in sein heiligstes Herz, das Zentrum gottmenschlicher Liebe Mit Freuden lasst uns Wasser schöpfen aus den Quellen des Erlösers Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alles mit und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuldigern Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Wir bitten dich, Herr, komme deine Diener zur Hilfe, die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast Du hast uns erlöst, oh Herr, in deinem Blut und uns zu einem Reich unseres Gottes gemacht Weihe an das kostbare Blut Jesu Christi Dank sei dir, Herr Jesus Christus, denn du bist Mensch geworden, um die Liebe des ewigen Vaters auf die Erde zu tragen Dank sei dir, du Sohn Gottes, denn du hast unser Fleisch und Blut angenommen, um unser Bruder zu sein und unsere Freundschaft zu gewinnen Dank sei dir, du guter Hurt, denn du hast dein Leben für deine Herde gegeben, um mit deinem Blut all jene reinzuwaschen und zu heiligen, die dein Wort annehmen und am Opfer der Versöhnung teilhaben Dich, Herr, loben und preisen wir mit allen Engern und Heiligen, denn du hast durch dein kostbares Blut geschult der Menschheit getillt Dich rühmen und ehren wir, denn weil du dein Leben gegeben hast, haben wir neue Hoffnung Weil du für uns gestorben bist, ist der Tod für uns das Tod zur Auferstehung Weil du uns Barmherzigkeit erwiesen hast, können auch wir in der Einheit mit dir zu einer Quelle des Erbarmens und der Versöhnung werden Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kindelieb Uns allen deinen Segen gib In Ewigkeit, Amen